Hallo und willkommen bei einem neuen Video von mir. Und zwar geht es heute um einen Freepoint Indigo Evo 7, der nicht mehr zündet. So, als erstes, ich vermute, dass der Glühstaub, Zündkerze, dass das Teil kaputt ist. Und das werden wir jetzt mal zusammen wechseln. Als erstes, ich habe jetzt schon mal einen Stecker rausgezogen, der ist stromlos. So, dann haben wir zwei Schrauben, um die seitliche Abdeckung abzumachen. Wir machen in dem Fall jetzt hier die rechte Seite ab, wenn man davor steht rechts. Und dann nehmen wir uns jetzt einfach mal einen Akkuschrauber her und lösen da die zwei Schrauben. Das ist einmal hier oben. Nummer 1 und das gleiche hier unten. Etwas Spannung aufs Blech und schon ist er Hausen. Dann könnt ihr die Abdeckung einfach zur Seite nehmen und nach hinten schieben. Hinten sind solche Nasen, ist dann nicht geschraubt, dann kann man einfach rausziehen und dann beiseite stellen. So, dann gucken wir uns das Ganze mal hier innen an. Wir haben hier an der Seite ein Steuergerät, da gehen alle Kabel ran. Wir haben, so wie man es sieht, ich drehe mal die Kamera etwas. Hier hinten haben wir den Glühstab drin stecken. Also haben wir hier eine Schraube und angesteckt am Steuergerät. So, das Steuergerät, da geht das Kabel an die Seite hier ran. Jetzt sehen wir aber nicht so richtig, wo das genau angeht. Ist es geklipst oder irgendwas? Also machen wir ganz einfach das Steuergerät mal raus. Hier hat man einen Metallbügel. Einfach nach oben biegen mit einem Schlitzschraubenzieher. Und dann kann man, das hat noch nicht ganz gereicht. Und dann kann man das Steuergerät nach vorne kippen und nach oben rausnehmen. So. Jetzt sehen wir schon, hier ist der Stecker. Das ist an der Seite ein leichter kleiner Clips. Mit einem Fingernagel den Clips ein bisschen zur Seite, Stecker rausziehen. Das war's schon. Dann können wir das derweil wieder hier reinhängen. Das muss nicht so lose rumflattern. Dann haben wir etwas mehr Platz. Jetzt brauchen wir eine Siemer Nuss, eine kleine Ratsche. Und dann können wir die Schraube lockern. Das ist der Glühstaub trotzdem, wenn wir die Spange jetzt weg haben, noch reingeschraubt. Der ist aber nicht fest, der ist locker. Wichtig ist vorher ist das Kabel abstecken, dass es nicht verdreht. So. Und dann haben wir ihn Hausen. Was wir jetzt machen müssen, wir brauchen den Stecker ja wieder. Und unser neuer Glühstaub hat keinen Stecker. Wir knipsen uns den Stecker einfach mal etwas weiter ab. So. Welcher Draht welcher ist, ist egal. Das kann man einfach zusammen verbinden. Wir drehen die jetzt mal hier in der Winkel ein und stecken das dann in diese Klemme in der mitgelieferten einfach mal rein. Später werden wir das wahrscheinlich dann verlöten, aber erst einmal zum Probieren, ob es jetzt überhaupt da dran liegt, reicht es.
So, beide sind fest. Jetzt können wir den Glühstab den neuen Glühstab hier in das Loch einführen. Aufpassen, dass wir uns nicht hier an der Kabel verwickeln. So, und dann sollte der gleich soweit drin sein. Dann können wir diese Klemme wieder drüber machen und die Arretierungsschraube wieder festmachen. So, handfest reicht. Jetzt hängen wir wieder das Steuergerät aus, stecken diesen wieder hier rein. Jetzt muss ich mal gucken, andersrum, spitze Seite nach vorne. Geht aber nur in eine Richtung rein. So, dann können wir das Steuergerät einhängen. Nehmen wir wieder den Schlitzschraubenzieher, wo wir das aufgebogen haben. Schieben das wieder ein wenig runter, das erste Mal fest. Dann Stromstecker wieder rein. So, dann drücken wir einmal lange auf den Ausknopf. Dann fängt er an, nochmal alles abzureinigen. Und sobald er mit dem Reinigen fertig ist, das dauert nur einen kurzen Moment, steht auf den Ofen aus drauf. So, jetzt ist er fertig mit Reinigen. Jetzt drücken wir noch mal einmal lange auf den Einschalter. Jetzt fängt er an zu glühen. Haben wir den unteren Punkt. Jetzt können wir mal vorsichtig gucken. Ja, es kommt Strom an. Also nicht ranfassen. Da kriegt ihr mal kurzzeitig einen kleinen verwischt. Jetzt fördert der Pellets rein und dann, das dauert jetzt ein Stück, so lange will ich euch nicht warten lassen, zeige ich euch das Resultat. So, Ofen hat hochgeheizt, brennt, also Fehler ist behoben, lag an den defekten Glühstab bzw. Zündkerze wird sie oft genannt. Brennt einwandfrei. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, folgt mir, wenn ihr mehr sehen wollt. Und dann sage ich bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.